Alles klimafrei. Das Fett hier drin ist verhärtet. Einfach wieder drüber. Die Ring weg. Der Deckel wackelt hier. Das hier ist eine Federspannenbirne. Ich mache den jetzt kaputt.
Gehen wir davon aus, dass eine Reparatur nicht möglich ist. Ihr seht selber, das sind nur Schleifkontakte. Die haben eigentlich hier die gute Vorspannung. Hier ein Tischring. Die liegen hier an. Das heißt, man kann es nicht reparieren, weil das ein volles Teil ist. Der Rand muss weg. Wenn ich das halt dann unterwegs Reparatur machen würde, würde ich wie gesagt den Rand wegmachen. So wie ich es gemacht habe. Das Ding rausziehen. Zusammenballen mit Heißkleber. Dann mit Heißkleber wieder versiegeln. Das ist völlig egal. Weil die Einbaustellung ergibt sich hier durch dieses Bebus. Da und da. Da ist dann ein Blutzeichen drehen. Aber solange der Federteller ein bisschen Vorspannung hat und wieder rauskommt, funktioniert die Schleifkontakte auch. Problem an der Sache ist nur, ob sich dieses Ding hier dreht. Das ist alles. Da müsste eigentlich rechts und links rumlaufen. Das. So, das. Ja, wo geht. Nur da geht, wenn er nicht recht geschmiert ist, schwer.